Bitte bleiben und ziehen uns so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere gültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über ihn ausgeschaltet worden sind. Im Namen von Tui Fly sowie Ihrem jeweiligen Reisebüro möchten sich Flugkapitän und seine Besatzung recht herzlich von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, dass Ihnen der Flug mit Tui Fly gefallen hat und wir bedanken uns, dass Sie heute unsere Gäste waren. Ihre nächsten Städte- oder Urlaubsflug können Sie wie gewohnt in Ihrem Reisebüro oder unter tuifly.com buchen. Wir freuen uns auf ein baldiges Wiedersehen und wünschen Ihnen bis dahin alles Gute und noch einen schönen Sonntag. Ladies and gentlemen, welcome to Stuttgart. Please remain seated with your seatbelt fastened until we reach our final point position and the sun has been switched off. On behalf of Tui Fly and the tour operator, flight captain, passengers and the crew, we'd like to say goodbye to you now. Thank you for being our guest today, and we are looking forward to see you soon on board again. For your next location or city trip, please visit our website under tuifly.com or ask the travel agency. Take care, bye bye und auf Wiedersehen.